begrüß dich zurück. Und bevor es losgeht mit dem schon vor Tagen angekündigten The Long Dark Infovideo, habe ich ein paar kleine Worte, bevor es losgeht. Genau. Und zwar, wie immer, hallo an alle, die den Kanal schon länger verfolgen. Und wenn du durch puren Zufall auf dieses Video gekommen bist, grüß dich aus der Steiermark. Und zwar mal an dich gerichtet, wenn du den Kanal schon länger verfolgst. In puncto Kanaländerungen, sie nehmen Form an. Richtig. Einiges wirst du dann im September im Infovideo sehen. Und detaillierter wird's dann im Jänner des nächsten Jahres. Genau, kurz und schmerzlos. Zu 95 % ist das Jahr ab September beziehungsweise schon ab Juni, ja, ab Juni komplett durch eingegeben. Und ich hoffe, es gefällt dir, was du sehen wirst. Machen wir weiter. Und zwar hab ich mir ein paar kleine Notizen gemacht. Deswegen geht es ein bisschen flinker dahin jetzt, schneller. Und zwar Spiele mit Intros und ohne Intros. Wenn Spiele kommen mit Intros, haben sie einen größeren Wert, haben sie einen größeren Blick. Genau. Kommen sie ohne Intros, dann, ja, das wirst du dann alles sehen. Sind sie entweder in Staffeln unterteilt oder Sonstiges. Dann hat dieses Spiel, ja, mal kurz reinschauen als Demo oder als angespielt, so oder so irgendwie. Dann hab ich mir einmal versuchsweise für den, also es geht dann eher ab Februar des nächsten Jahres, zwei kleine Formate ohne Intro, unbearbeitet, ungeschnitten, hochgeladen, 1 Stunde und 2 Stunden. Die Demo-Version des Formats, 2 Stunden, ist bereits hochgeladen und werde ich in Kürze laut Sendeplan, wie ich ihn halt mitschreib, eingegeben. Genau, das ist dann alles bearbeitet, unbearbeitet. Das hat alles irgendwie einen kleinen Zusammenhang, du wirst das alles aber dann eh merken. Was dir in der Zukunft noch wichtiger ist, ich lege mich auf kein Genre mehr fest. Genau. Das, auf was ich Lust habe, werde ich zocken und je nach Lust und Laune werde ich's dann hochladen und eingeben. Genau. Das bezieht dann auch die Intros et cetera mit ein. Das wirst du dann alles noch sehen, das wirst du dann alles noch hören. Genau. Und bitte nicht schrecken. Die 2-Stunden-Demo, ja, die lud fast 3 Stunden hoch und war in etwa 19 Gigabyte groß. Ja, das war recht witzig zum Hochladen. Hab ich noch nie gemacht. Sei's drum. Und fürs nächste Jahr, wann es dann soweit sein wird, weiß ich noch nicht. Vielleicht noch heuer, vielleicht nächstes Jahr, kann ich dir noch nicht sagen. Wenn es aber soweit ist, wirst du ein kleines Infovideo dazu sehen. Genau. Und zwar, ich plane jetzt fix einen neuen PC. Ich habe einige Spiele, die ich gern zeigen möchte über den PC, aber meine alte Kiste schafft sie nicht. Es tut mir leid dahingehend, es wird noch ein bisschen dauern mit dem neuen PC. Aber wie schon gesagt, wenn's soweit ist, wirst du's merken. Genau, bzw. wird's auch hierzu ein kleines Video geben. Gut, wir fahren nun rüber ins eigentliche Infovideo zu The Long Dark. Da gibt es ja etwas anzusprechen, was ich vor kurzem im Community-Tab schon eingegeben hatte, in Bezug auf die Staffeln 2.1, 3 und 4. Ich habe mir da was überlegt und das möchte ich dir jetzt zeigen. Was? Genau, da brauchen wir aus dem einen Container was. Hier. Rüber in die Hütte zum Rätselsee und dann weiter in die Jägershütte. Das kann aber sein, dass wir da ein, zwei Tage Pause zwischen machen. Ja, da ein bissel. Vorerst reicht eh dieser hier. Und den Hä? Sind wir schon am Rätselsee? Ja, sicher, ich bin ein Trottel. Alter, ich war in Gedanken grad wo ganz woanders. Naja. Wär schließlich und endlich nicht ich, wenn das nicht ich wär. Okay. Den Stoff nemmen mer mit, das is leer. Hier hammer nicht so viel gehabt, gell? Leer, leer, leer. Leer. Jetzt schauen mer nochmal in die drübere Kiste. In das drübere Containerchen. Jetzt wird's interessant. Wo ist er denn, der Kleine? Jetzt wird's lustig. Wir haben einen neuen Gegner. Auf dich, kleine Ratte, habe ich schon gewartet. So. Egal. Ist er denn ungefähr? Er ist da oben. Na gut. Das wird interessant. Oh, der hat jetzt wirklich lang gebraucht. Naja. Nemmen mer mit. Braucht mer nicht. Was hammer hier noch? Nix. Ah, das ist hier, ist eh alles leer soweit. Das freut mich, dass sich der auch mal blicken lässt. So, da. Du hast den kleinen Ausschnitt aus Staffel 5 gesehen. Natürlich, ich werde den Titel mit Staffel 5 beibehalten. Allerdings habe ich mir da etwas überlegt. Genau. Und zwar, Staffel 1 im Überlebensmodus ist online. Die kommt im Juni, also relativ bald. Staffel 2 kommt auch. Alle beide Staffeln haben eins gemeinsam. Sie sind sehr chaotisch und sehr anfängerlastig. Das wirst du dann noch sehen, welches Chaos ich hier fabriziert habe. Es wird wunderschön. Und in diesem Video geht's jetzt um die Idee, die ich mit Staffel 2.1 mit neun Episoden, Staffel 3 mit drei Episoden und Staffel 4 circa 6 Stunden, die habe ich noch nicht geschnitten in Episoden, vorhabe. Genau. Und zwar machen mer's so, ich blende jetzt was ein und dann sage ich noch ein paar Worte dazu. Nichts. Ja, das ist schon. Ach du Scheiße. Genau. Du hast ja grad gesehen, Staffel 2.1, 3 und 4 möchte ich zusammenschneiden mit so einem kleinen Best-of-Intro, wie du's gerade gesehen hast. Genau, dann lege ich da drüber irgendeinen Ausschnitt draus und schneide ein bisschen was zusammen, was wir dann hochladen. Genau, aus einem einfachen Grund. Der Grund ist jener, du hast ja gesehen, den Puma, der schon gespawnt ist in Staffel 5. Und ich bin zwar noch Milliarden Kilometer weit entfernt, mit ihm auf eine Konfrontation zu gehen. Allerdings ist der Fortschritt, den ich für mich persönlich als Anfänger in Staffel 5 gemacht hab, relativ groß, sagen wir's mal so. Ich brauch ein bisschen länger bei manchen Dingen, aber wenn ich dann mal drinnen bin, krieg ich's auch irgendwie hin. Formulieren wir's so. Ganz deppert bin ich auch noch net. Und jetzt habe ich aber nur ein zeitliches Problem. Wann Staffel 5 kommt, kann ich dir noch nicht sagen. Hat seine Gründe. Ich habe ja noch In puncto The Long Dark Episode 2, Episode 3, Episode 4. Auf Episode 5 warte ich noch. Genau. Ab Episode 2 wird noch ein bisschen dauern, bis ich da etwas aufnehme, weil die ist relativ umfangreich und relativ groß. Da warte ich noch ein bisschen. Ich nehme mal an, ich werd privat mit Episode 2 Aufnahmen warten, bis einmal der Trailer zu Episode 5 kommt. Genau. So werden wir's dann machen. Das Ganze hat aber Auswirkungen fürs nächste Jahr dann, wenn Mass Effect 3 beginnt. Genau. Ich habe jetzt mittlerweile knapp 35 bis 40 Episoden in puncto Mass Effect 3 aufgenommen und bin noch lange nicht fertig. Es wird ein relativ heftiger Brocken. Es könnte sogar sein, dass wir mehr Episoden machen in puncto Mass Effect 3 als im zweiten Teil. Ich bin mir dahingehend aber noch nicht sicher. Ich kann mich noch an Xbox 360 Zeiten erinnern. Der Endkampf, der dauert. Er dauert wirklich. Die letzte Mission auf der Erde, wenn ich mich recht entsinne, die dauert lang. Gut, das hat dann auch die Auswirkung, dass ab und an mal auf geraume Zeit im Sendeplan nur Mass Effect 3 folgt, dass wir mit Mass Effect 3 fertig werden. Ich möchte aber bei maximal zwei Sendeplätzen bleiben. Einen für dies und das, das und jenes und einen fixen oder einen für größere Projekte, so wie eben Wintermute Episode 2 oder Mass Effect 3. Da kann's dann schon mal passieren, was ich dir jetzt schon verspreche. Ich glaub, im Jänner oder im Februar ist es soweit, wo ein ganzes Monat lang nur Mass Effect 3 kommt. Genau. Ich möchte dann, ja, die Episoden rausdonnern, sagen wir's mal so, aber wie immer im Zwei-Tage-Rhythmus, dass das alles seine Form hat und schaubar bleibt. Genau, kurz und schmerzlos. Also, nochmal zusammengefasst, mehr wirst du dann im September zwecks des Infovideos hören, wie ich das Ganze gestaltet habe. Da bin ich mir noch nicht ganz sicher. Für das nächste Jahr dann, wenn Mass Effect 3 mit hineinkommt. Die Staffeln 2.1, 3 und 4 werden als Best-of zusammengeschnitten mit eben dem Intro, das du vorhin schon gesehen hast, so in dieser Art und Weise, ohne meinen Musikgeschmack, einfach nur mit Bildern, und du hast's ja gesehen. Und Staffel 5 folgt dann, wenn Mass Effect dem Ende zugeht. Genau, wenn wir die Mass Effect Trilogie so weit fertig haben, dass wir auf diese Dings umbauen können, auf die fünfte Staffel. Und weil ich's vergessen hab zu erwähnen, sollte ich's vergessen haben, Staffel 5 ist bis dato die umfangreichste mit 54 Episoden. Genau, und deswegen musste ich dieses kleine Video machen, um dich darauf vorzubereiten, was dich alles im nächsten Jahr noch zusätzlich erwarten wird. Genau. Vergesst aber nicht, nicht Halo, Half-Life 1 folgt. Das steht fest und das will ich auch machen. Vorerst mal den ersten Teil. Genau. Kurz und schmerzlos. Also, ich hoffe, du hattest einen kleinen Spaß hier an dem Video und ich hoffe, wenn du den Kanal schon länger verfolgst, ich kann so ziemlich, ich will jetzt nicht sagen zufriedenstellen, aber ich hoffe, du bist mit den kleinen Änderungen einverstanden. Genau, mein Ziel ist es, relativ abwechslungsreicher zu werden. Genau, ich will mich nicht mehr auf Genres, Merch, ich glaub, Genres oder gewisse Franchises festsetzen. Genau. Also dann, bis zum nächsten Mal und ja, gehab dich wohl. Eins vorweg, die zwei nächsten Infovideos kann ich dir jetzt schon erklären oder erzählen. Das wird bestimmt sein, der 1.9. mit dem Programm, wie's weitergeht. Und wenn alles hinhaut, Ende des Jahres, was dich wirklich erwartet oder wie die Reihenfolge dessen ist, was dich erwartet, und Neuigkeiten zum neuen PC. Genau, da müsst ihr jetzt ein bissel Geduld haben und ja, einfach abwarten, was die Zeit mit sich bringt. Ich bastle mit Hochdruck. Nein, nicht mit Hochdruck. Wenn ich Lust habe oder wenn ich grad 'ne Idee hab für etwas, dann bastle ich daran. Und es hat sich aber meines Erachtens nach ausgezahlt, dass wir mehr Abwechslung am Kanal bringen können. Genau. Ja, bis zum nächsten Mal und baba.